Schlafen mit lieben Sternchen. Halfdan ist nicht hier. Wo steckt er? Moira, ist Halfdan in der Nähe? Eivor, hallo. Halfdan ist mit Faravit hinausgegangen. Sie sollten nicht weit sein. Los, nimm dich zusammen. Bitte sie für dich mit dem Arsch zu wackeln. Aber ich habe das noch nie mit jemandem getanzt. Wichsige, überrascht bin ich nicht. Ich hatte nicht damit gerechnet. Das war ein Fehler. Ein Nebel hatte sich gesenkt und ich konnte den Wald. Die Zeremonie soll gleich beginnen. Lassen wir die Leute nicht warten. Eivor, ja, gehen wir und ritzen unsere Namen in die Geschichte ein. Ich bleibe nicht länger im Hintergrund. Dieser Thron und seine Bürde sind mein. Ich nehm's mit jedem auf! Hattest du genug Spaß? Meine Krönung muss bald anstehen. Ich spare mir etwas für später auf. Machen wir einen König aus dir. Auf Eivor und den Rabenclan aus Mercia. Unsere neuen Verbündeten in Blut und Ruhm. Auf König Halfdan heb ich mein Horn und mein Haupt, ihn hoch zu Lob. Gekrönter, wackere Eiche der Walküria, Weber von Schlachtweisheiten, mögest du lange leben und herrschen. Skål! Skål! Moira. Welches Metall ist das? Es ist weich wie die Rohre der Römer. Oh, das ist Blei. Ein giftiges Metall. Und war es Blei, das die Römer in den Wahnsinn trieb? Kann ein Metall das Menschen antun? Oh Gott im Himmel, ja. Die Römer wussten es. Und meine arme Mutter, sie trank so lange aus solchen Kelchen, dass sie... Du... All die Jahre hast du mir Gift geschenkt. Dein Geschenk war der Wahnsinn. Alter Freund, bitte. Deine Krankheit hat dein Urteil getrübt. Diese Krankheit war kein Zufall. Ich habe dir vertraut. Steck deine Waffe weg, Faravit. Eivor, gib diesem Mann Klarheit. Er ist alt, krank und sein Geist ist umwölkt. Pferdescheiße! Du willst mich tot sehen, du lügender Schweinearsch! Ich war ein Narr, es nicht zu sehen. Halfdan, hör auf! Er ist ein Mann von Ehre. Du verteidigst diese Spinne? Das tue ich. Lass dich von der Wahrheit leiten, nicht vom Wahnsinn.
bin Halfdan Ragnarsson, Wolf des Krieges, Herrscher Jofavix. Ich bin euer König! Nicht mein König. Ich beuge mich niemandem, der mich des Verrats bezichtigt. In kommenden Tagen wird man auf Halfdan Loblieder singen und das Leben Farawitz des Eidbrechers verfluchen. Du bist der Held einer Feiglingsgeschichte. Ein Mann, der sich hinter seinen besten Männern versteckte und ihre Siege als seine ausgab. Du bist verbannt. Raus! Setze nie wieder einen Fuß in meine Lande. Danke, König. Ich... Schweig. Lass mich allein. Du bist schrecklich still, Eivor. Man sollte die Stille nie grundlos stören. Dem Wolf am Schwanz gezogen. Ich sorge mich um Nordhymbre, nun da Halfdan König ist. Viele werden leiden, wenn sein Wahnsinn weiter grassiert. Und wessen Schuld ist dieser Wahnsinn, Farawit? Dafür sollte ich eine Entschuldigung verlangen. Aber es ist nicht nötig. Bald werde ich weit weg sein, jenseits der Wahlstraße, wohin die Nornier mich auch leiten. Das Ende des Weges. Leb wohl, Eivor. Wusstest du es? Die Kelche, das Blei. Jetzt kannst du die Wahrheit aussprechen. Ich hoffe, wir werden eines Tages unsere Speere wieder gemeinsam erheben. Wir hoffen auf so vieles im Leben, doch verdienen wir so wenig davon. Der Wind ruft mich zurück zu Randvi. Ich bringe ihr besser die Vorerkunde. Geschmack haben. Also, diese Geschichte.
schön, dich zu sehen. Ich betrat Jofovikshir, um Jarl Halfdan zu treffen und ging als Freund König Halfdans. Wir haben endlich einen Schwur. Gut, sehr gut.